Und sprechen wir darüber. Volker Beck ist uns nun zugeschaltet, der Präsident der Deutsch-Israelischen Gesellschaft. Herr Beck, schönen guten Morgen. Guten Morgen, Herr Beck. Guten Morgen. Nun gab es ja gestern am ersten Jahrestag des Hamas-Massakers natürlich auch in Deutschland, in Berlin, Gedenkveranstaltungen. Es gab ein Brandenburger Tor mit einer Israel-Flagge. Aber die Bilder, die jetzt an diesem Morgen bleiben, sind natürlich die Ausschreitungen in Berlin-Kreuzberg. Wie weh tut Ihnen das, dass ein Tag wieder von so etwas überschattet worden ist? Ja, es bildet natürlich eine Realität in der Gesellschaft ab und es ist natürlich trotzdem gleichzeitig erschreckend, dass Menschen tatsächlich sich gemein machen mit den Anschlägen der Hamas und das als Widerstand feiern. Das ist völlig inakzeptabel, aber diese Leute gibt's am Rande der Gesellschaft. Aber man sieht da ein bisschen auf unseren Straßen, vor welchen Problemen auch Israel steht. Also diese Leute wollen ja nur Israel vernichten. Da geht es nicht um irgendwelche politische Kritik an der Kriegsführung, an der Frage, wann kommt die Zwei-Staaten-Lösung oder wie, sondern es geht schlichtweg um Antisemitismus, um Israel-Hass, um die Forderung letztendlich, Israel wegzubekommen. Eine Veranstaltung wurde ja verboten. Es geht unter anderem auf meine Strafanzeige zurück. Am Hermannplatz hatte man eigentlich eine Veranstaltung geplant. Da war schon auf dem Plakat für den Demoaufruf eine Frau mit Zwille und Palästinensertuch abgebildet, also mit Steinschleuder. Ein echter Gewaltaufruf. Und diese Leute wollen keine politische Diskussion. Das ist auch ein Missbrauch des Demonstrationsrechts, wenn es genutzt wird, um Gewalt zu begehen, um Polizisten mit Steinen zu beschmeißen. Und ich möchte wissen, was ein Kind in Gaza davon hat, dass in Berlin ein Polizist einen Stein an den Kopf kriegt. Herr Beck, aber was muss der Staat denn tun in solchen Situationen? Wir haben ja diese Vorfälle immer wieder seit dem 7. Oktober 2023, also seit über einem Jahr. Und auch gestern haben wir gesehen, dass die Befürchtungen, die Warnungen sich alle bestätigt haben. Hätte die Polizei mit einem noch größeren Aufgebot härter durchgreifen müssen, dass es überhaupt nicht dazu gekommen wäre, dass Barrikaden brennen, dass Polizisten direkt angegriffen werden, dass sogar diese Teilnehmer versuchten, Festgenommene aus den Polizeiautos rauszuholen? Also ich habe dazu noch keinen abschließenden Überblick. Ich habe den Eindruck schon in Berlin, dass die Polizei eigentlich das versucht zu machen, was man machen kann. Es ist nun für diese Versammlungsbehörden immer das Problem, dass sie Veranstaltungen grundsätzlich zulassen müssen, wenn sie keine tatsachengestützte Gefahrenprognose haben, die absehbar macht, dass es zu solchen Ausschreitungen kommt. Wenn diese Ausschreitungen stattfinden, muss man sie natürlich unverzüglich unterbinden. Und wir müssen auch endlich ein paar Strafbarkeitslücken schließen, damit zum Beispiel Vernichtungsaufrufe gegen den Staat Israel geahndet werden können. Das ermöglicht dann auch bei bestimmten Veranstaltungen von vornherein ein Demonstrationsverbot zu erlassen. Das würde der Polizei das Leben entsprechend erleichtern. Aber wir müssen einerseits mit der Demonstrationsfreiheit, die immer auch ein Stück weit Narrenfreiheit ist, leben. Womit wir nicht leben müssen, ist mit Demonstrationen, die für Gewalt und strafbare Äußerungshandlungen missbraucht werden. Herr Beck, nun ist es ja bedauerlicherweise so, dass wir ja in Berlin auch eine große Szene haben an anti-israelischen Aktivisten. Würde eigentlich ausreichen, aber nun kam gestern auch noch die schwedische einstige Klimaaktivistin Greta Thunberg dazu, die ja auch diese Proteste durch ihre Anwesenheit in einer gewissen Form auch noch geadelt hat. Was halten Sie davon, dass dieser Protest jetzt auch hier in Berlin quasi noch mal internationaler wird? Das finde ich eigentlich wirklich bemerkenswert. Warum muss man aus Schweden nach Berlin reisen, um gegen Israel demonstrieren zu können? Aber man sieht, diese PR-Agentur Greta Thunberg ist wirklich mittlerweile nur noch in Sachen Israel-Hass unterwegs. Klimaschutz, das war gestern. Und sie diskreditiert damit eigentlich eine Bewegung, die sie mal mit inspiriert hat und die ein wichtiges Anliegen verfolgt. Und ich erwarte auch, dass Fridays for Future nicht nur in Deutschland, da tun die das, sondern auch Fridays for Future international sich von dieser Art der Orientierung verabschieden. Diese Bewegung hat ja auch geschwiegen, als die Houthis Öltanker in Brand gesetzt haben. Das ist ja das Gegenteil von Klimaschutz, was da stattfindet. Und da sieht man, am Ende geht Israel erst vor. Und wir sehen einfach erschreckend, und das gilt für den ganzen europäischen Kontinent und auch für den ganzen Westen, dass Antisemitismus einfach weit verbreitet ist. 2000 Jahre Judenhass haben die Spuren in den Köpfen hinterlassen.
Und wir haben da im Bereich der Schulbildung, im Bereich der Aufklärung in den letzten Jahren zu wenig gemacht. Und wir haben auch die Gruppen geschont in der politischen Auseinandersetzung, die wir jetzt da gewalttätig auf der Straße sehen. Und das muss anders werden. Da muss insgesamt in den 16 Bundesländern bei der Schulbildung nachgelegt werden, weil das sind ja alles Leute, die sind durch das deutsche Schulsystem gegangen, die da jetzt auf den Straßen stehen. Manche mit deutschem Pass, manche ohne deutschen Pass, aber insgesamt sind die hier sozialisiert und da müssen wir uns schon die Frage stellen, was haben wir da falsch gemacht und wie können wir das in Zukunft ändern? Da ergeben sich also Hausaufgaben. Herr Beck, danke Ihnen fürs Gespräch. Bitte schön.